Willkommen zu den Übungsgesprächen auf Deutsch. Mach dich bereit, dein Deutsch zu üben und flüssiger zu sprechen. Untertitel sind in vielen Sprachen verfügbar. Du kannst sie in den Videoeinstellungen aktivieren. Und wenn du mitlesen möchtest, findest du den Link zum kostenlosen PDF in der Beschreibung. Los geht's! Hi Tom, wie geht es dir heute? Hi Alice, mir geht es gut, danke. Und dir? Mir geht es gut. Ich habe über etwas Aufregendes nachgedacht. Reisest du gerne? Ja, ich reise sehr gerne. Wohin denkst du, möchtest du fahren? Ich denke an einen Trip in die Alpen im Sommer. Die Alpen? Das klingt fantastisch. Ich habe so viele schöne Dinge über die Alpen gehört. Ja, die Alpen sind wirklich schön. Dort gibt es hohe Berge, grüne Täler und klare blaue Seen. Ich möchte wandern, die Natur sehen und mich entspannen. Ich mag Wandern und die Natur. Ich würde die Berge gerne sehen und frische Luft schnappen. Wann möchtest du fahren? Ich dachte an einen Urlaub im Juli. Das Wetter ist warm und die Tage sind im Juli lang. Juli ist eine gute Zeit. Ich kann mir dann ein paar Tage Urlaub nehmen. Welche Orte möchtest du in den Alpen besuchen? Ich möchte ein kleines Städtchen namens Chamonix besuchen. Es ist sehr beliebt zum Wandern und hat einen tollen Blick auf den Mont Blanc, den höchsten Berg der Alpen. Mont Blanc? Das klingt beeindruckend. Ich habe Bilder davon gesehen. Er sieht so majestätisch aus. Ja, das tut er. Ich möchte auch einige schöne Seen besuchen und vielleicht ein paar andere Dörfer. Wir können auf den Wegen spazieren und ein Picknick am See machen. Ein Picknick am See klingt perfekt. Ich liebe es, draußen in der Natur zu essen. Wir können auch lokale Speisen in den kleinen Städten probieren. Ich habe gehört, dass der Käse und das Brot dort sehr gut sind. Das macht mich neugierig. Ich probiere gerne neue Speisen, wenn ich reise. Wie kommen wir zu den Alpen? Ich dachte, wir könnten mit dem Zug fahren. Es ist eine bequeme Art zu reisen und wir können die Landschaft sehen. Ein Zug ist eine gute Idee. Ich mag Züge, weil ich mich entspannen und die Aussicht genießen kann. Weißt du, wie lange die Zugfahrt dauern wird? Ja, ich habe nachgeschaut. Es wird etwa 8 Stunden von Paris nach Chamonix mit dem Zug dauern. Das ist eine lange Fahrt, aber es wird interessant sein. Wir können lesen, reden und die Aussicht genießen. Was ist mit der Unterkunft? Wo werden wir übernachten? Ich suche nach einem kleinen Hotel oder einer Pension in Chamonix. Ich möchte einen Ort, der sauber und ruhig ist. Das ist wichtig. Ich mag einen ruhigen Ort zum Schlafen nach einem Tag voller Wanderungen. Ich habe ein paar Hotels online gefunden. Einige von ihnen haben eine schöne Aussicht auf die Berge und sind nicht zu teuer. Das ist großartig. Wir sollten unser Zimmer im Voraus buchen, damit wir einen guten Platz haben. Ja, da stimme ich zu. Ich kann dir beim Buchen helfen, wenn du möchtest. Danke, Alice. Das würde ich gerne. Welche Aktivitäten planst du für unseren Trip? Ich möchte auf einigen Wegen wandern. Es gibt viele Wege für verschiedene Schwierigkeitsgrade. Wir können einfache oder herausforderndere auswählen. Ich bin mit beiden einverstanden. Ich mag eine gute Herausforderung, aber ich genieße auch einen einfachen Spaziergang mit schönen Ausblicken. Wir können eine Mischung aus beidem versuchen. Ich möchte auch einige lokale Geschäfte besuchen und vielleicht ein Museum. Ich habe gehört, dass es in Chamonix ein kleines Museum zur Geschichte der Alpen gibt. Das klingt interessant. Ich lerne gerne über die Orte, die ich besuche.
Und am Abend können wir in einem Café entspannen und den Sonnenuntergang beobachten. Ja, das ist ein perfekter Plan. Ich freue mich so auf diese Reise. Es wird ein großes Abenteuer. Ich freue mich auch. Ich war noch nie in den Alpen und wollte sie immer im Sommer sehen. Der Sommer ist die beste Zeit für die Alpen. Das Wetter ist warm und die Blumen blühen. Es ist sehr bunt. Ich mag den Sommer auch, weil die Tage lang sind. Wir haben mehr Zeit zum Erkunden. Genau. Wir können unsere Tage planen, um viele Orte zu sehen und die Natur zu genießen. Sollen wir noch mehr Freunde einladen, um uns zu begleiten? Das ist eine gute Idee, aber ich denke, eine kleine Gruppe ist besser. Vielleicht nur du, ich und 1 oder 2 weitere Freunde. Ja, da stimme ich zu. Eine kleine Gruppe ist einfacher zu planen und macht mehr Spaß. Wir können reden und unsere Erfahrungen teilen. Wen hast du noch im Kopf? Ich dachte daran, Sarah einzuladen. Sie liebt das Wandern und war schon einmal in den Alpen. Sarah ist eine gute Wahl. Sie kennt einige gute Wege und kann uns Tipps geben. Und vielleicht Marc. Er ist neu im Wandern, aber sehr begeistert. Ich mag Marc. Er wird viel lernen und Spaß mit uns haben. Perfekt. Ich werde mit ihnen sprechen und sehen, ob sie mitkommen wollen. Danke, Alice. Ich freue mich darauf, Sie zu treffen und gemeinsam zu planen. Was nehmen wir für die Reise mit? Wir müssen leicht packen, aber die richtigen Dinge mitbringen. Ich plane meine Wanderschuhe, einen Rucksack, Wasser und einige Snacks einzupacken. Das ist gut. Ich werde meine Kamera, einen Hut, Sonnencreme und eine leichte Jacke mitbringen. Das Wetter kann in den Bergen wechselhaft sein. Ja, eine leichte Jacke ist wichtig. Selbst im Sommer kann es morgens und abends kühl sein. Ich möchte auch ein kleines Erste-Hilfe-Set einpacken, nur für den Fall. Das ist eine kluge Idee. Wir sollten auf alles vorbereitet sein. Und vergiss nicht dein Handy und eine Powerbank. Wir müssen unsere Geräte aufladen. Natürlich. Ich werde auch eine Karte und einen Reiseführer mitbringen. Es ist gut, einen Plan zu haben. Ja, ich möchte wissen, wo ich hingehe. Das gibt mir ein sicheres Gefühl. Alice, wie wollen wir unsere Tage in den Alpen planen? Ich denke, wir sollten für jeden Tag ein paar Aktivitäten planen, aber auch etwas Zeit zum Entspannen lassen. Zum Beispiel können wir an einem Tag morgens wandern und nachmittags einen See besuchen. Das ist ein guter Plan. Ich mag eine Mischung aus Aktivitäten und Freizeit. Wir können auch jeden Tag das Wetter überprüfen und unsere Pläne anpassen, wenn nötig. Ja, das ist sehr wichtig. Das Wetter in den Bergen kann schnell umschlagen. Ich möchte flexibel sein, damit wir jeden Moment genießen können. Vielleicht können wir eine große Wanderung und ein paar kleinere planen. Die große Wanderung könnte zu einem hohen Punkt mit einer großartigen Aussicht führen. Das gefällt mir. Eine große Wanderung wird eine Herausforderung, aber die Aussicht wird es wert sein. Und an den Tagen, an denen wir nicht wandern, können wir das Städtchen erkunden, Geschäfte besuchen und lokale Speisen probieren. Genau. Ich möchte die Kultur von Chamonix sehen, nicht nur die Berge. Ich freue mich sehr auf das lokale Essen. Ich habe gehört, dass die Restaurants köstlichen Käse, Brot und frisches Gemüse servieren. Ja, ich möchte in einem kleinen Café essen und die lokalen Gerichte probieren. Das gehört zur Erfahrung dazu. Alice, denkst du, dass wir unsere Aktivitäten im Voraus buchen müssen? Ich bin mir nicht sicher.
Einige Aktivitäten wie Wandern benötigen keine Reservierung. Wir können unseren Weg wählen, wenn wir ankommen. Das ist gut. Ich mag es, spontan zu sein. Aber für das Museum oder eine geführte Tour sollten wir überprüfen, ob wir im Voraus buchen müssen. Ja, ich werde die Öffnungszeiten des Museums überprüfen und sehen, ob Sie im Voraus ein Ticket benötigen. Ich möchte lange Warteschlangen vermeiden. Das ist eine gute Idee. Wir können unsere Besuche zu ruhigen Zeiten planen. Ich werde auch nach Informationen über Festivals oder Veranstaltungen in Chamonix während unserer Reise suchen. Das ist ein großartiger Plan. Lokale Veranstaltungen machen Spaß und geben uns die Möglichkeit, neue Leute zu treffen. Ich freue mich sehr, dass wir diese Reise zusammen planen. Es wird ein wunderbares Abenteuer. Ich fühle mich genauso, Alice. Eine Reise mit einem Freund zu planen macht es noch spannender. Ja, und wir können unsere Erfahrungen teilen und voneinander lernen. Ich bin mir sicher, dass wir viele großartige Erinnerungen haben werden. Ich stimme zu. Diese Reise in die Alpen wird eine meiner besten Reiseerlebnisse sein. Tom, hast du Fragen zur Reise? Ja, Alice. Ich möchte mehr über die Details wissen. Wann möchtest du Paris verlassen? Ich dachte an eine Zugfahrt am Morgen. Vielleicht um 7 Uhr, damit wir mittags in Chamonix ankommen. Das ist ein guter Plan. Ich reise gerne früh. Das gibt uns mehr Zeit zum Erkunden. Ja, und wir können in Chamonix zum Mittagessen, wenn wir ankommen. Ich werde den Zugfahrplan überprüfen und unsere Tickets buchen. Großartig. Und was ist mit unserer Rückkehr? Wann möchtest du nach Paris zurückkommen? Ich denke, wir können am folgenden Sonntag zurückfahren. Wir haben eine volle Woche, um die Alpen zu genießen. Eine volle Woche ist perfekt. Wir können uns entspannen und viele Orte sehen. Ich werde auch die Verfügbarkeit des Hotels für diese Daten überprüfen. Ich möchte sicherstellen, dass wir ein gutes Zimmer haben. Ja, bitte mach das. Ich möchte einen ruhigen Ort zum Schlafen nach unseren Abenteuern. Ich werde nach einem Hotel suchen, das gute Bewertungen hat und eine schöne Aussicht bietet. Wenn es regnet oder das Wetter kalt ist, können wir einige Indoor-Orte besuchen. Ich habe gehört, dass es in Chamonix einige schöne Cafés, Geschäfte und eine kleine Bibliothek gibt. Das ist eine gute Idee. Ein bisschen Regen stört mich nicht. Es kann gemütlich sein, in einem Café mit einem warmen Getränk zu sitzen. Ja, und wir können einige Indoor-Aktivitäten planen. Wir können auch jeden Tag die Wettervorhersage überprüfen und unsere Pläne anpassen. Ich mag es, dass wir für verschiedene Situationen planen. Das lässt mich vorbereiteter fühlen. Ich möchte, dass unsere Reise Spaß macht und entspannt ist, egal wie das Wetter ist. Ich bin mir sicher, dass es eine großartige Reise wird. Ich freue mich sehr auf die Alpen. Ich auch, Tom. Die Alpen sind schön und ich kann es kaum erwarten, sie persönlich zu sehen. Alice, wie bleiben wir während der Reise in Kontakt? Wir können unsere Handys zum Anrufen und Texten benutzen. Ich werde auch eine Powerbank mitbringen, um mein Handy aufgeladen zu halten. Das ist wichtig. Ich möchte viele Fotos machen und sie mit meiner Familie teilen. Ja, ich werde meine Kamera auch mitbringen. Wir werden viele schöne Erinnerungen haben. Und wir können eine Karte verwenden, um unsere Wanderungen zu planen. Ich sehe gerne den Weg und weiß, wo wir hingehen. Ich werde eine Karte ausdrucken und auch eine auf meinem Handy herunterladen. Es ist gut, beides zu haben. Ich stimme zu.
Eine Papierkarte ist hilfreich, wenn der Handy-Akku niedrig ist. Ja, wir sollten auf alles vorbereitet sein. Ich bin sehr froh, dass wir diese Reise zusammen planen. Das macht mich noch aufgeregter. Ich fühle mich genauso, Alice. Mit dir zu planen macht Spaß und hilft mir, an all die großartigen Dinge zu denken, die wir tun werden. Ich bin mir sicher, dass diese Reise eine der besten Erinnerungen unseres Sommers sein wird. Ja, ich kann es kaum erwarten, in den schönen Bergen zu wandern, gutes Essen zu essen und am See zu entspannen. Es wird ein Abenteuer voller neuer Erfahrungen. Ich zähle die Tage, bis wir gehen. Ich werde an diesem Wochenende mit Sarah und Mark sprechen. Ich frage sie, ob sie mit uns kommen wollen. Das ist eine gute Idee. Ich denke, Sie werden sehr aufgeregt über die Reise sein. Ich werde Ihnen auch von unseren Plänen erzählen und sehen, ob Sie Fragen haben. Ja, bitte mach das. Ich möchte, dass jeder die Details kennt, damit wir gemeinsam planen können. Ich werde Ihnen eine Nachricht senden und um ein Treffen zum Kaffee am Samstag bitten. Toll. Wir können unsere Reisepläne besprechen und Ideen austauschen. Ich bin mir sicher, dass Sarah einige gute Vorschläge für Wanderwege haben wird. Ja, sie war schon einmal in den Alpen und kennt viele schöne Orte. Und Mark ist sehr begeistert. Er wird es genießen, über das Wandern zu lernen und neue Städte zu erkunden. Ich stimme zu, eine kleine Gruppe macht die Reise unterhaltsamer und interessanter. Wir können uns gegenseitig helfen und unsere Erfahrungen teilen. Ich freue mich darauf, Sie am Samstag zu treffen. Es wird eine gute Gelegenheit sein, unsere Reise im Detail zu planen. Ja, ich freue mich auch. Ich möchte sicherstellen, dass wir alle eine tolle Zeit haben. Alice, was möchtest du nach unserer Reise in die Alpen als nächstes tun? Ich bin mir noch nicht sicher. Ich habe viele Ideen, aber ich möchte mich zuerst auf unsere Reise konzentrieren. Das ist eine gute Idee. Lass uns die Alpen genießen und dann über unser nächstes Abenteuer nachdenken. Ich würde gerne mehr Orte in Frankreich besuchen oder vielleicht in ein anderes Land reisen. Ich möchte auch mehr reisen. Vielleicht können wir nach den Alpen eine Reise nach Italien oder Spanien planen. Das klingt wunderbar. Ich liebe die Idee, neue Länder zu besuchen und neue Speisen auszuprobieren. Ja, und jede Reise ist eine Gelegenheit zu lernen und Spaß mit Freunden zu haben. Ich bin sehr froh, dass wir die Reise in die Alpen zusammen planen. Das macht mich auf den Sommer gespannt. Ich auch, Tom. Diese Reise wird ein großes Abenteuer und eine Chance, die Natur zu genießen und sich zu entspannen. Ich kann es kaum erwarten, die schönen Berge zu sehen und die frische Luft zu atmen. Es wird ein Erlebnis sein, an das wir lange zurückdenken werden. Danke, dass du diese Reise mit mir planst, Tom. Ich bin sehr aufgeregt. Danke, Alice. Ich freue mich, dass wir zusammen planen. Ich weiß, dass wir eine wunderbare Zeit in den Alpen haben werden. Ja, das bin ich mir sicher. Lass uns in Kontakt bleiben und unsere Ideen teilen, während wir planen. Ich stimme zu. Ich werde diese Woche den Zugfahrplan und die Hotelinformationen überprüfen. Und ich werde mit Sarah und Mark über ihre Teilnahme sprechen. Wir können uns am Samstag treffen, um alles zu besprechen. Das ist ein perfekter Plan. Ich freue mich auf unser Kaffeetreffen am Samstag. Ich auch. Es wird schön sein, unsere Freunde zu sehen und über unsere Reise zu reden. Nochmals vielen Dank, Tom. Ich bin sehr froh, dass wir diese Reise zusammen planen. Gern geschehen, Alice. Ich bin aufgeregt wegen unseres Abenteuers in den Alpen. Es wird ein Sommer zum Erinnern.
Ja, ich kann es kaum erwarten. Bis Samstag, um mehr über unsere Pläne zu sprechen. Bis Samstag, Tom. Hab einen tollen Tag. Du auch, Alice. Tschüss für jetzt. Großartige Arbeit! Möchtest du dein Deutsch üben und flüssiger werden? Bitte abonniere unseren Kanal und aktiviere die Benachrichtigungsglocke, damit du keine unserer kostenlosen Gesprächsübungen verpasst. Bis zum nächsten Video.